Ja, moin und herzlich willkommen bei Lockpicking Nord. Heute haben wir für euch ein Abus Pfaffenhain Hangschloss, 50 mm Breite. Scheint recht massiv zu sein, ist super schwer, macht echt einen soliden Eindruck. Auch nicht anders zu erwarten eigentlich. Der Keyway, das Schlüsselloch ist Pfaffenhain klassisch, recht verwinkelt, recht viele scharfe Kanten. Der Schlüssel sieht so aus, ist jetzt nicht besonders scharf geschnitten, also ist kein wildes Bitting. Hat hier vorne noch so eine Hohlkehle, denke ich, dient der Schlüsselkontrolle und auch zu einem gewissen Teil einem Kopierschutz. Der Schlüssel ist relativ stark, passt aber trotzdem gut rein durch diese Fräsungen, die hier in Fülle rausgenommen wurden. Ja, läuft sehr gut. Und ich werde mal versuchen, das zu picken. Also ich habe es schon einige Male gepickt und das läuft immer tagesformabhängig, mal so, mal geht es gar nicht auf. Aber wollen wir mal das Beste hoffen. Ich benutze dafür einen ganz normalen L-Spanner, den großen. Ich versuche das oben zu spannen. Ist für mich irgendwie immer angenehmer, wenn ich ein bisschen mehr Platz unten habe. Und wenn der Kern das mitmacht, dann mache ich das immer lieber. Ich muss dazu sagen, ich habe das Gefühl, dass die Hangschlösser von Pfaffenhain auf einer tieferen Ebene gepickt werden müssen. Also das Pfaffenhain PZ, der Profilzylinder, wenn ich das picke, dann muss ich die Pins ziemlich weit oben lassen, und zwar die ganze Reihe durch. Und da der Schlüssel von unserem Hangschloss und unserem Profilzylinder ähnlich geschnitten ist vom Bitting, kann ich sagen, dass es bei dem Hangschloss hier ganz anders ist. Ich muss da die Pins auf einer ganz tiefen Ebene picken, also ich muss die ganz tief halten unten. Bin jetzt bei 5, ich fange mal hinten an, 4, 3, mal wieder zurück auf 5, hat irgendwas zurückgesprungen, 4, 3, 2, Springy, 5, 4, braucht nicht viel Spannung eigentlich zu Anfang, eher so mittlere Spannung, was ja schon mal auf Sicherheitspins hinweist. Also ich vermute, dass der 5. T-Pin ist oder diese Cola-Dosen-förmigen Pins, die von Pfaffenhain häufiger verwendet werden, dass zumindest 2 oder 3 Spulen drin verbaut sind. Also viel Standard-Pin kann das eigentlich nicht sein. Ich denke, dass 4 ein Standard-Pin ist, das ist der erste Binder. Danach 5, den muss ich mehrmals setzen. Und wenn ich richtig gesetzt habe, was mir gerade nicht gelingt, dann habe ich auch ganz schnell eine ziemlich starke Kerndrehung oder ein Force-Set. Und dann dauert es eigentlich meist nicht mehr lange bis zum Öffnen des Schlosses. Aber jetzt geht gerade nichts, ich muss das mal resetten. Ja, typisch. Bin jetzt auf 5. Springy, 4 bindet. 3, 2, 1 bindet. 5 ist Springy, also federnd. 4 sitzt schon. 3, 2 und 1 sind federnd. Also nochmal von hinten. Jetzt habe ich ein leichtes Force-Set, eine leichte Kerndrehung. Und schon ist das Ding offen. So schnell kann es manchmal gehen. Also ich vermute, dass die Anordnung wie folgt ist. Ich lege das mal aus. Ich habe zwar keine von den speziellen Pfaffenhain-Pins jetzt hier, aber ich habe T-Pins. Und zwar glaube ich, dass 5 ein T-Pin ist. Ich mache das mal ein bisschen dichter ran. So. Dann haben wir einmal einen Standard, wie mir scheint. Dann müsste jede Menge Spule kommen. Das hatte ich zwar jetzt nicht, aber meistens
habe ich gleich zu Anfang schon ein ganz tiefes Falset, also eine starke Kerndrehung. Und ich vermute, dass die Anordnung in etwa so aussehen könnte. Es könnte aber auch sein, dass dort der klassische Wechsel stattfindet zwischen Standard und Spule. Und dass ich den Pin, den ersten oder zweiten Standard-Pin, schon zu Anfang gleich richtig gesetzt habe durchs Durchziehen des Picks durch den Keyway unten. Dass ich die quasi gleich schon von Anfang an relativ tief setze, wenn ich den Pick reinschiebe. Das kann sein, dass dann der erste Standard-Pin, also hier auf Nummer 2, schon auf richtige Position rutscht. Und deswegen habe ich manchmal, wenn ich den vierten setze, den ersten Binder oder den ersten Binder, ein sehr tiefes Falset. Dann muss ich die 3 und die 1 setzen. Und als letztes muss ich meistens noch ein- oder zweimal die 5 setzen, also diesen T-Pin. Und in dem Pfaffenhain sind die ja meistens, wo ist er? So geformt, bloß auf beiden Enden dann, also dass wir da 2 T-Pin-Enden haben. Ein bisschen kleiner sind sie und meistens auch Stahl oder Titan, da bin ich mir nicht ganz sicher. Ja, so oder so ähnlich könnte das Pinning aussehen. Also ich kann es ja leider nicht zerlegen, nur damit ihr eine ungefähre Vorstellung habt. Ja, das zum Abus Pfaffenhain Forchenschloss. Ist auf jeden Fall eine feine Sache. Ich hätte gerne noch mal eins mehr mit einem anderen Bidding. Mit einem etwas radikaleren, um zu wissen, ob meine Pick-Theorien so ein bisschen richtig sind. Aber mal sehen, ob wir noch mal eins finden irgendwann, was einen erschwinglichen Preis bietet. Dann noch mal ein kleiner Nachtrag zu dem FA Hangschloss von Tobias letztes Mal, das FA DPI. Und zwar hatten wir gesagt, da ist eine Sidebar drin. Und wir konnten das DPI-Schloss leider ja nicht zerlegen, weil wir noch nicht genau wissen, wie das zerlegt wird. Wir wollen natürlich auch nicht gleich ein großes Zerstörungswerk anrichten. Aber vielleicht bietet sich nochmal irgendwann die Gelegenheit, das genauer in Betracht zu ziehen. Aber das ist ein FA-Kern von einem Profilzylinder. Und der hat hier auf der Seite diese Sidebar. Und wir vermuten, dass das so oder ähnlich aussehen könnte in dem FA-DPI. Ich versuche die mal rauszubekommen hier. Da ist sie. Weil der Schlüssel von dem DPI auch so eine leicht schrägen Ausbohrung hat. Es könnte gut sein, dass das zu diesen Sidebars passt, dass da eigentlich exakt die gleiche drin verbaut ist. Und hier haben wir noch quasi den ausschlaggebenden Pin zur Key Control. Vermute. Ich hoffe, ich liege richtig. Ja, das nochmal zu dem FA DPI Hangschloss von letztem Mal. Oder von vorletzten Mal. Ich weiß nicht, welche Reihenfolge wir da reinbringen. Wird sich zeigen. Gut, ich hoffe, euch hat es gefallen und wer weiß, vielleicht sehen wir uns ja die nächsten Tage wieder. Tschüss!